Servus Freunde, eigentlich wollte ich mir ja den Arma Bigrock V3 kaufen, doch dann wurde es der neue Arma Vortex 3S. Er ist der schnellste Basher aus Armas 3S Lineup und auch der teuerste. Warum ich mich dennoch für den neuen Arma Vortex entschieden habe und was das Auto alles sonst noch so kann oder auch nicht kann, erfahrt ihr in meinem ausführlichen Review über den Vortex. Viel Spaß! In der Videobeschreibung sind übrigens Timestamps für die einzelnen Kapitel. Das Design des 1:10 Vortex ist sehr auffällig und sportlich gestaltet. Außerdem wirkt es bullig und aggressiv. Vor allem von vorne ist das Auto echt schön und von hinten sehr breit und bullig. Dabei ist die Karosserie aufwendig mit verschiedenen Farben gestaltet. Wem die rote Farbe meiner Karosserie nicht gefällt, kann noch zwischen grün oder lila wählen. Weiter zeigt sich die Karosserie hochwertig verarbeitet und mit vielen netten Details. Das Dach offeriert zwei längliche Bodyprotector, die meiner Karosserie schon des Öfteren das Leben gerettet haben. Der markante Spoiler am Heck ist stabil mit Schrauben montiert und lässt den Vortex nochmal schneller wirken. Dazu trägt auch der tiefere Aufbau bei. Das Design gefällt mir also ziemlich gut und sogar besser als das des Bigrocks, da es einfach sportlicher wirkt. In der Verpackung des Autos befinden sich neben dem Auto noch die Anleitung, Ersatzteile wie Klammern, die cool aufgebaute Arma-Pistole mit vielen Funktionen und das 20T Speedritzel, mit dem 96 km/h Höchstgeschwindigkeit drin sein sollen. Der Vortex hat einen kürzeren Radstand als der Bigrock und liegt flacher. Außerdem sind die Plastikschutzteile vorne höher. Anzumerken ist noch, dass beim Vortex eigentlich fast alles aus Plastik besteht. Das spart einerseits Gewicht und Kosten für Ersatzteile, außerdem kann das Plastik bei schweren Stürzen nicht verbiegen, was im Metall durchaus passieren kann. Andererseits bricht Plastik eher als die Metallteile aus den höheren Preisklassen von Arma. Diesbezüglich gibt es also Vor- und Nachteile. Mir ist jedenfalls aufgefallen, dass beispielsweise der Plastikunterboden sehr dick und robust gebaut ist und auch sonst macht das Plastik einen guten Eindruck auf mich. Der Vortex wird von einem 3200 kW Spektrum Brushless Motor angetrieben. Auf diesem befinden sich ein fetter Kühlkörper und Lüfter. Übrigens hört sich der Sound des Autos sehr gut an. Das 3S ESC ist, anders als bei den anderen 3S Arma, von Spektrum und ermöglicht AVC, zu dem ich nachher noch kommen werde. Auch das 100A ESC besitzt einen Kühlkörper und Lüfter. Da Motor und ESC jeweils einen Lüfter mit Kühlkörper besitzen, überhitzen die Komponenten nicht und dem Bashing kann eigentlich nur ein leerer Akku ein Ende bereiten. Das Servo arbeitet zwar gut und ist kräftig, jedoch ist es mir beim Fahren auf Schotter oft passiert, dass ein Stein das Lenkgestänge blockiert hat. Das führt dann dazu, dass man meistens nicht mehr richtig lenken kann und den Stein lästig rausfummeln muss. Bisher ist mir sowas nur beim Vortex passiert. Die Geschwindigkeit von 96 km/h ist wirklich sehr beeindruckend. Dies ist mit einem 3S Akku mit 50C und dem mitgelieferten 20T Speedritzel möglich. Mit dem Standard 18T Ritzel fuhr der Vortex bei mir stolze 86 km/h, was 6 km/h schneller ist als Granite 3S oder Bigrock 3S. Aufgefallen ist mir, dass das Auto sehr stabil und kontrollierbar diese Geschwindigkeit erreicht hat. Wer sich noch genauer für die erreichbaren Geschwindigkeiten interessiert, kann gerne bei meinem Speedtest-Video hier auf dem Kanal vorbeischauen. Das Auto zu fahren macht echt wahnsinnig viel Spaß. Es lässt sich gut und einfach kontrollieren. Besonders schön finde ich dabei, dass das Auto herausgefordert werden möchte, bzw. der Fahrer sich herausfordern lassen kann, wenn er dies will und man sich dadurch steigert. Es wird eine Art Beziehung zu dem Auto aufgebaut, da man weiß, was es kann und was es eben noch nicht kann. Das mag sich vielleicht komisch anhören, doch schätze ich dieses Herausfordernde beim Vortex wirklich sehr. Man tastet sich langsam an das eigene Limit heran und wenn man dies erreicht hat, kann man darüber hinauswachsen, weil das Auto es einem einfach ermöglicht. Die Lernentwicklungskurve ist dementsprechend hoch. Außerdem ist der Vortex sehr wendig. Auch im Gelände macht das Auto Spaß, solange die Steine nicht allzu hoch sind, da der Vortex sonst aufgrund seiner geringeren Höhe und schon an den Steinen kratzt. Zusammenfassend gefällt mir das Auto zum Fahren wirklich sehr gut. Verstärkt wird der Fahrspaß durch die hochwertige und robuste Wheelie-Bar am Heck. Wheelies sind zwar möglich, jedoch nicht überall und immer. Da das Auto seine Leistung am Anfang in der ersten Sekunde erst aufbaut, ist das so. In den Settings des Autos lässt sich das aber auch anders einstellen. Auf einer passenden Straße, zum Beispiel einer raueren oder steigenden, sind mir Wheelies dann sehr einfach gefallen. Die Wheelies sind kontrollierbar und mir sind teilweise sogar 5 Meter lange Wheelies gelungen. Auf unpassenden Straßen hebt das Auto lediglich ein wenig beim Start ab, macht aber keinen Gebrauch von der Wheelie-Bar. Leider ist mir durch die Kombination von Extremgeschwindigkeiten und Asphalt aufgefallen, dass sich die Hinterreifen viel zu schnell abgenutzt haben.
Und zwar so schnell, dass das Profil bereits nach 4 Tagen hinten fast nicht mehr vorhanden war. Deswegen sah ich mich auch gezwungen, 30 € für 2 neue Reifen auszugeben. Ansonsten haben die Reifen guten Grip, lassen sich gut driften und besitzen jeweils ein kleines Loch im Profil, wodurch man Wasser im Reifen deutlich leichter herausbefördern kann. Die Federung ist eine Ölfederung und durchaus gut, jedoch kenne ich auch bessere wie die des Chamara Splinters. Die Vortex-Federung federt eigentlich alles von 30 bis 40 cm Fallhöhe ab und kleine Sprünge machen deshalb auch Spaß, da die Bodenplatte nicht gleich leidet. Bei größeren Sprüngen kommt das Auto aber auf dem Boden auf. Das Auto lässt sich in der Luft zwar gut kontrollieren, jedoch hatte ich als Sprunganfänger stets das Gefühl, dass das Auto bei Naturrampen kein ideales Sprungauto ist. Dennoch machen Sprünge durchaus Spaß. AMA legt dem Vortex eine Spektrum DX3 Fernbedienung bei, welche gut in der Hand liegt und einige nützliche Funktionen mit sich bringt. Es lassen sich dort die Bremsrate, Steering Trim, Throttle Trim und die Leistungsstufen 50, 75 und 100% einstellen. Außerdem gibt es mehrere Kanäle. Bei der Reichweite hatte ich bisher keine Probleme. Zu den interessanteren Funktionen gehören die Akkuanzeige und das Einstellen des AVC. Verwendet man Spektrum-Akkus, zeigen allem 4 grüne LED-Punkte die aktuelle Batteriespannung an. Ein wirklich sehr hilfreiches Feature. Das verbaute AVC, Active Vehicle Control, korrigiert ungewolltes Verreißen der vorderen Reifen und macht das Fahren auf Schotter deutlich angenehmer. Und jetzt ist das AVC aus. Das Auto bricht deutlich seltener aus und Bashing jenseits der asphaltierten Straße ist deutlich spaßiger. Mir zumindest hat diese Funktion sehr gut gefallen, auch da man das AVC individuell einstellen oder abstellen kann. Und selbst als Erfahrener wie mich ist es eine Funktion, die ich mir in jedem anderen Auto wünschen würde, da das Auto nie mehr ungewollt verreist. Negativ zeigte sich einer meiner beiden neuen Spektrum 5000 mAh 50C3S LiPo-Akkus, welcher der Funke wohl kein Signal senden will und deshalb die Batterieanzeige an der Fernbedienung auch nichts anzeigen. Dafür kann das Auto und die Fernbedienung wahrscheinlich selber nichts, da es mit dem anderen Akku ja funktioniert. Dennoch wollte ich es angesprochen haben, da ich dies wirklich sehr nervig empfinde. Die Laufzeit mit besagten 5000 mAh Akkus beträgt bei mir zusammen ca. 1 Stunde. Je nach Fahrstil kann das aber auch deutlich länger oder kürzer sein. Ich empfehle jedenfalls jedem von euch, sich mindestens 2 Akkus zu kaufen, da der Fahrspaß so einfach deutlich länger ist. Der Vortex kostet 430 €, was definitiv eine Menge Geld ist. Vor allem wenn man bedenkt, dass der Akku mit IC5 oder EC5 Connector noch dazu gekauft werden muss, sofern man nicht schon einen besitzt. Die 80 € Aufpreis gegenüber Brickwork und Grandit kann ich dennoch gut nachvollziehen, da man eine bessere Fernbedienung mit Akkuanzeige, das AVC, einen Speedritzel, das neue ESC von Spektrum und die höhere Geschwindigkeit bekommt. Außerdem ist das Auto neuer. Fazit: AMAs neuer 3S Vortex gefällt mir richtig gut, auch wenn ich den Reifenverschleiß viel zu schnell finde. Ansonsten gibt es eigentlich wenig zu kritisieren. Doch für wen eignet sich der Vortex nun am besten? Eigentlich eignet er sich sehr gut für Anfänger, aber auch Pros, da man bereits einiges an der Funke einstellen kann. Zum Beispiel die Power oder das nützliche AVC. Ob man sich Vortex oder BigCroc kaufen sollte, ist einerseits natürlich Geschmackssache, aber abgesehen davon bietet einem der Vortex mehr als der BigCroc, was wiederum im Preis zu spüren ist. Und da dieses Video sehr aufwendig geworden ist, würde ich mich sehr über ein Like und ein Abo freuen.